Ja, schönen guten Abend, Leute. Heute arbeiten wir an einer PS4 Pro, wo der Netzteilstecker abgerissen ist. Ähm, Wie wir hier sehen können, hat der Kunde schon versucht, das Ganze mit Sekundenkleber festzukleben. Das Ganze ist hier Sekundenkleber, ne? Das klappt natürlich nicht. Es muss gelötet werden. Was ich jetzt machen werde, ist, den Stecker weiter oben zu platzieren. Und zwar so. Dadurch ist er maximal stabil und wird anschließend auch nicht mehr abreißen. Vorsicht ist trotzdem geboten, ne? Man darf da nicht zu fest dran ziehen. Ähm, Dass ich den woanders platziere, bedeutet auch, dass wir das Netzteilgehäuse etwas anpassen müssen. Und zwar müssen wir das Stück, das Stück hier einmal wegknipsen, damit wir den Stecker dann nicht wieder wegbrechen. Ich zeige euch das mal hier nochmal auf der Kamera. Also, so. Das sind die Löcher für die beiden Metallstäbchen hier, ne? Und hier ist so eine kleine Aussparung. Da läuft normalerweise das Kabel lang. Wir setzen das Ganze dorthin, wo das Plastikstück ist. Und dieses Plastikstück hier müssen wir gleich einmal wegknipsen. Ja, ich baue das Ganze jetzt einmal auseinander und dann sehen wir uns sofort wieder. Bis gleich. Oh, hier ist. Ja, das ist natürlich nicht so gut. Hier ist auf jeden Fall, wie man sehen kann, äh, Flüssigmetall aufgetragen worden. Aber die Bauteile nebenan wurden nicht mit, ich weiß gar nicht, womit man das macht, aber die Bauteile versiegelt man einmal, damit dort kein Kurzschluss entsteht. Und das ist natürlich sehr problematisch jetzt, ne? Und und ein weiteres Problem ist, glaube ich, und da bin ich mir jetzt nicht sicher, könnt ihr in die Kommentare schreiben, ob ich da jetzt recht habe oder nicht. Man kann gar keine gar kein Flüssigmetall äh, benutzen, wenn man dieses Material hat, das orange Material. Ich meine, das ist Kupfer. Und das frisst sich dann irgendwann rein und dann verliert es die Funktion. Äh, Ich werde jetzt einfach möglichst vorsichtig vorgehen, damit da auch nichts passiert. Den Kunden darauf hinweisen, dass er da nochmal Hand anlegen muss. Hm. Ja. Sauber gemacht wurde die auch nicht. Also er hat Flüssigmetall verwendet, aber wie man hier sehen kann, das Ganze hier zugestaubt. Und das bedeutet, die Luft kann nicht rausgeblasen werden, bedeutet, dass die Konsole trotzdem aufdrehen wird. Das mache ich gerade jetzt noch für ihn fit. So, jetzt zur eigentlichen Arbeit. So, jetzt muss ich irgendwie den Sekundenkleber dort abkratzen.
Das mache ich, versuche ich jetzt mal mit einem Glasfaser Stift oder das, was noch übrig ist davon. Das klappt nicht so gut. Ich versuche das mal hiermit wegzukratzen. Ja, auch nicht. So, das mal jetzt mit Heißluft. Das klappt. Oh ja, viel besser. Das Gute ist, das Buntenkleber hat auch schon den Lack abgemacht für uns. Hm? So, wir haben an die. Ich will den Stecker so positionieren. Na, und dafür habe ich da jetzt Lötfett drauf getan, links und rechts. Wir sehen diese Stellen mit Low Melt Solder. So, eine Seite ist schon mal fest. Die andere Seite folgt jetzt. So. So. Jetzt bereiten wir einmal Lötpads hier vor. Ich muss währenddessen noch aufpassen, dass meine Hand nicht versehentlich an das Flüssigmetall kommt. Denn wenn ich dann anschließend auf das Mainboard komme, haben wir einen kurzen. So. Fest.
das umständlich zu arbeiten. Metall. Aber wir kommen voran. Das ist das Wichtige. So. So um die Ecke löten. Das ist nicht so toll. Ich drehe am besten mal das Mainboard und versuche mal so. Ja, das wird besser klappen. Ja, ich glaube, das ist auch schon fest, aber wir wollen sicher sein, dass es auch geklappt hat. Immer noch mal dran. So. Ist ein Lötfett oder was ist da los? Flussmittel meine ich. Ich verwechsel das aber Lötfett, Flussmittel. Lötfett verwendet man, meine ich, beim Schweißen. Also ich werde das sicherlich auch noch öfters verwechseln. Ich weiß auch nicht warum, aber ich glaube, ich habe das falsch gelernt und was man einmal falsch lernt, das kann man auch wieder schlecht verlernen. Leider. Hm. So, das sieht doch super aus. So. Das sieht super aus. Ich mache mal jetzt ein bisschen sauber.
da denn jetzt passiert? Okay, dann muss ich einfach nur runter drücken. Ja, man darf da natürlich nicht rangehen, weil die Lötpads, die sind abgerissen und die stehen ab, so, ne? Und wenn man da jetzt so dran geht, dann könnte man das noch weiter abziehen, bis der Punkt hier auch ab ist. Aber ich meine, da geht man halt nicht mehr dran. So, was soll man noch an dieser Stelle machen? An dieser Stelle muss man auch nicht putzen oder sonst etwas. Entsprechend lasse ich das auch so. Hauptsache, die Lötstellen sind in Ordnung und korrekt verlötet. Ich werde das Ganze jetzt mal verbauen und dann schauen wir mal, ob das Ganze geklappt hat. Bis gleich. Top, passt perfekt. Ich hoffe, ihr könnt es erkennen. Also ich habe das Stück Plastik, was hier sitzt, einfach abgeknipst. Ging auch recht einfach. Dadurch sollte der Stecker jetzt auch nicht im Wege stehen. So sieht das übrigens aus. Aber ich denke, das ist so die beste Lösung. Die habe ich so auch noch nirgendwo anders gesehen. Also nennen wir es mal die PSX-Methode. Ja, schließen wir uns mal an und schauen nach, ob es geklappt hat. Sofort an, bevor ich jetzt noch weitermache, man sollte möglichst dieses Kabel jetzt einfach nicht mehr entfernen. Ne? Also einfach nicht mehr hier von dem Stecker ziehen und dann sollte es auch nicht mehr abreißen. Man muss dann halt ein bisschen vorsichtig sein beim Auseinanderbauen und wieder zusammenbauen, dass das Kabel dann nirgendwo hängen bleibt. Ne? Aber ansonsten ist das tipptopp. So, falls jetzt alles geklappt hat, wie immer, unten rechts in der Ecke solltet ihr die Playsee booten sehen. So. Okay, startet schon mal, sehr gut. Wieder eine Konsole gerettet. Ja, Leute, ich hoffe, euch hat das Video Spaß gemacht. Ihr konntet was dazulernen. Bei Fragen, Kritik etc. blablabla, wie immer, unten in die Kommentare und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann.